Der Helmut Meißner kann leider aus gesundheitlichen Gründen und Schwäche heute nicht bei uns sein, was wirklich sehr schade ist, weil er hat sich wahnsinnig gefreut. Aber vielleicht kommt er ja morgen. Im Nachhinein, man weiß nie. Er ist ein schwieriger Patient, man weiß es wirklich nicht. Der Helmut ist schon ein bisschen älter. Der ist ein bisschen älter und kann nicht mehr gehen und so weiter. Darum ist es schwierig. Wir haben den Paul Bretschow eingeladen, mit uns seine Texte zu lesen, die wir abgetippt haben. Man muss sich vorstellen, das waren immer so Kalenderblätter von so einem Stehjahreskalender, wo auf jeder Seite die Termine stehen mit Fußpflege etc. und dazwischen immer diese Gedichte und Gedanken, komplett voll das ganze Jahr. Und das präsentieren wir heute. Hast du einen Stuhl? Ich glaube, das wird schon passen, oder? Nochmal. Ja. Sollen wir mehr brauchen? Sollen wir mehr? Haben wir jetzt mehr Spannung? Wir sehen uns aus, das kennt man aber eh schon. Was haben wir diesmal noch ähnlich kennen? Wollen wir es vorlesen schon? Ja? Alle? Ja, sicher. Ich mach mal alles. Was du musst, das muss doch. Hey, dann tu's doch. Ich bin Kommissar und mach Recherchen. Der Bursch lag mit abgeschnittener Männlichkeit in der Mitte von zwei Bärschen. Ich will leben, ich will mich geben, wie ich bin. Ich bin andersrum, ich hab halt die Schwänze im Hintern drin. Steigen's mal auf den Gretchenstuhl, ich muss sie untersuchen, sie sind schwul. Aurora grüßt, es blaut der Himmel. Vorm Büro reibe ich mir den Pimmel. Beim Forellenwirt am Bach gab's ein großes Ach. Die Frau konnte ihm keine Kinder scheißen, da musste der Mann ins Gras beißen. Fußball, Fußball, so halt es in der Sportgarderobe, ich greif da deinen Ball. Ich mach alles, Stürmer, Libero, und wenn er dir kommt, bin ich das Tor, dein Goal.
Vater, Vater, mach mir die Schenkelscher und gib mir deinen Beidel her. Sie war die schlimme Lutsch-Agatha bei ihrem eigenen Vater. Die Lieder steigen fromm zum Kirchenplafond. Da ließ die Nonne einen nicht so Heiligen steigen. Es war ihr stinkendes Pardon. Mach dich schlau, mein schönes Kind, weil wir schlaue Menschen sind. Du wirst doch brav und tüchtig sein, wenn deine Hand die schlimme Arbeit bei den Beideln tut und müde singt dein Kitzler nah der Frauenjud frühmorgens auf die Laken. Jetzt heißt's, bitte warten. Und abermals am Abend müssen deine Hände der Schande Arbeit tun. Wenn im Sommer die Hitze flimmert und eine jede Fotze wimmert, dann ist die schlimme Urlaubszeit und die Beideln sind in den Ferien weit. Schwammerl will ich den deinen nur nennen, wie ihn so manches Mädel klein lernte kennen. Nur größer wird er nimmer, drum wickst dich allein im Zimmer. Schwerer Burgunder ran aus dem Urinballon, ganz trunken war ich vom Werbersaft. Die Männer haben's bei mir geschafft. Beim Agnes Bründel wurde mir die Gatte feucht. Es war der Urin in der Hosen, die mich deucht. Beim Kloster bei der Neuburg stand der Zuhälter Kurt. Ich stess dich zu den Nonnen rein, wenn's dem Fritz bist nicht allein ein Schwein. Warum denn in die Ferne schweifen? Jedermann hat einen Steifen. Das schlagt dem fast den Boden aus, das sprengt mein Busenhalfter. After ist nicht immer After, alter Herr mit der Marie. Saumadel, wenn dein Fleck die juckt, halt ihn hin, ob's in Graz bist oder in Wien. Mei stinkerte Pfingstrosen hat die Fladen lassen. Ich bin am AA-Schaumball gesessen, jetzt bin ich wieder auf der Gossen. Arschtag, fleckert's Kleidel, das ist zum Schamhaar ausgerissen. Gerade weil der Pfaff gesagt hat, das Kleidel muss weiß sein, wie von einer Himmelsbraut. Ja, weiß ist bei mir schon, aber vom Penisschleim, ich bin halt ein Knettenbreidel für ein Beidel. Ein Kinettenbreidel. Wenn du dein Schwammerl steckst in mein Wannerl, bedenke, meine Geilheit ist ohne Grenzen und Ziel. Ich brauch nicht ein paar Tropfen, ich brauche viel. Ich habe ein Leiberl bei die Herren. Wenn ich nackert bin, dann haben's mir gern. Ich rutsch herum auf der Penisstange, mein Popsch ist dick, ich brauch er lange. Kannst du mal abschneiden? Bitte schief, bitte singen. Dornröschen war ein schönes Kind, wie alle, wo die Fotze ein Häutel hat. Doch das Kind blieb eine Rose ohne Dorn, weil kein Schwein kam zu ihrer Kläsche rein.
Eine Latrinenwirtin bin ich ja. Ich bekomme Geld dafür, ist ja klar. Doch wenn ein Mann daneben brunzt, verlange ich extra Maut für die Wegwischkunst. Herr Doktor, untersuchen Sie mir mein Reindl. Ich bin eine Geschäftsfrau und kein Schweindl. Lehrer Fingerling, Sie haben in Ihrer Mitte ein schlimmes Ding. Sie sollen den Pencil in die Tinte tauchen und nicht mit Ihrem Fleischstift die Mädchen schlauchen. Warum findet mein Zeiger immer den Popo? Weil er geil und dick ist. Das ist eben so. Im Lederköcher ruht mein Bolzen, das Wachs rinnt, die Kerze ist geschmolzen. Lasst euch schustern, lasst euch sohlen, ich will mir einen bei euch runterholen. Ich fingerl dich mit meiner Zunge, du gehst mit Lesben, du brauchst nicht Jungen. Der Urin ist unser Adibar, er ist gelb im Glas und schmeckt wunderbar. Heute Morgen und auch gestern waren Homos feminine Schwestern. Ich bin eine unberührbare, eine Jauchenfee. Wenn ich stinkend auf der Gassen gehe, sagt zu mir jede Nee. Aus dem Hintern steigt stinkend das Gas. Mein Zeiger sagt, ich brauche was. Oder mein Bewusstsein sagt mir, es kommt bald der Schaß. Ich gehe ans Werk und reibe mir riesig meinen Hosenzwerg. Ich klapp mir meinen Latz hinunter. Mein Springginkel in der Hosen ist schon munter. Der Späher sieht die Schand durchs Schlüsselloch. Er sieht den Schlüssel in ihrem Loch. Schleckt mir die Stangen, heut brauche ich was. Mein Wagel fort aus dem Arsch, kommt Gas. Der Khomeini herrscht in Teheran. Wenn's geil bist, komm ich rein dann. Der Tinnitus erzählt da Geschichten ins Ohr. Mein Arsch furzt mir die Hintergeschicht, das Gedicht. Wasch da deine Männerweichsel und die Schamwinterkirschen knirschen in deinem Deichsel. Du,
legst immer über alles die Schablone drüber. Fix, katholisch, nicht sein Schablone. Als Differenz, Spannung. Es pirscht der Mann durch die Nacht, bei einem Baum hat er Lulu gemacht. Nun herrscht er gegen den Morgen, er ist frei von Lulu und Sorgen. Wasch da deine Spalten aus. Bald kommt der Ehesteifer zu Haus. Der was? Der Ehesteifer. Man muss vielleicht dazu sagen, der Helmut lebt in einem Altersheim. Und er findet das wahnsinnig bedrückend. Weil seine Nachbarn sind so Spießer. Himmel, Herrgott, Jesus, du hast auch ein Kinkerl. Das darf nicht ins Stinkerl von einem Menschen rein. Du bist zwar Jud, aber kein Schwein. Der Kreisel dreht sich immer weiter. Mal ist die Welt eben traurig, manchmal heiter. Den garstigen Pudding will ich nicht. Das ist meine Pflicht, jetzt zu sagen, nein, bitte nicht. Himmelmutter, reib da deine Gläschen selbst, weil der so heilige Josef die eh nicht melkt. Ich reib mir die Medi selbst und wenn er schweift, kommt, mach ich zu. Eine Fata Morgana habe ich in mein Köpferl drin, dass sie mit mein Samen in eine Medi rin. Der Puderdosen mit der Quasten da unten wird, wenn ein Beidel eingeht, gesunden. Der Wichtel schrie, ich reiß mir aus den Buschen. Kann denn mein Zwerg in meiner Mitte niemals kuschen? Wenn er dir kommt, der Haufen, musst auf der Klomuschel eine Zeit lang verschnaufen. Ein jeder Zwerg hat auch eine kleine Pimpernase und findet für da unten nicht die richtige Vase. Wenn der Mann kommt müd am Abend zur Hütte, wartet schon die geile Tüte, ausgeruht voll Kraft, wartet sie, bis steif er ihn hat, dann rinnt sein Schleim zwischen ihre Haxen ein. Das Kind kommt in 9 Monat, dummer Heini. Messer, Gabel, Scher und Licht. Beim Schnackseln brauchen wir sie nicht. Der garstige Pudding lag am Laken, sie hatte noch an, die Stöckel haken. Leg der Scheitel auf mein Glut, wie die Futtern gut brennen tut. Du bist mein Stuten, ich bin dein Pferd, ich bastel dir was in Hintern, wie sich das kehrt. Nippi, hast du vielleicht eine abgeschnittene Plastik?
Mein Reiberl hab ich mir gewaschen. Offen ist die Futtaschen. Hoffentlich fliegt der Spatz hinein. Ich kann nicht für immer Jungfer bleiben. Das Glas ist voll, er ist drin, die Portion vom Urin. Madel, wasch dir dein Gestrüpp, sonst geht kein Bur dir mit. Schmeck das Leben, leck mein Urin. In meiner Flöte ist noch was anderes drin. Wo ist denn gelb? Dampfend lag die Wurst am Teller. Sie kam von Papas Popokeller. Das muss ich zeigen. Fick mich in meine Kompanei. Schwanz und Popo. Das macht zwei. Die schmierige Stinkwurst kam wohl weh. Aus der verkrampften Spalten plumpsend in die Porzellanallee. Die Großmutter hat gesagt, du liegst Mittag jetzt beim Opi. Der erzählt ein Märchen. Er hat mich gefingelt und hat gesagt, lass mich mit dem Zwerg in der Grotten. Du bist mein Märchen. Zuerst hat's wohlig getan. Dann hab ich bliert und brunzen hab ich müssen. Dann hab ich seine weißen Flocken schleimig zwischen die Birgeln gehabt. So ist passiert und es war nicht anders, Omili. Ich bläsch dich, wenn du das wem sagst. Du bist mein Schnapserbummel. Missbrauch im Bau. Pony reiten auf der Kellerrutschen. Der Wart. War die Sau. Jede Legierung muss Grenze und Barriere überspringen. Stolz ist der Mut, die Grenze zu überspringen. Vor jeder Sünde ist der Teufel stolz. Leben der Menschen ohne Grenzen, Unendlichkeit, ohne Boden unter den Füßen. Halte es nicht aus, weil ich Körpermaterie bin. Jede Materie hat eine Grenze, ist begrenzt, umgrenzt. Der Professor ladet sich den Google runter, sein Mugel in der Hosen ist munter. Ich bin ein Homo-Freak. Ich nur Männerbobscherl fick. Ich lass mich lochen, na ficken vom Jochen. Ich lass mich bocken. Männer, Manneken, Hesen. Häseken, Männelaus, Honig, Honey, Frauennamen. Wenn die Diskrepanz zwischen Geist und Körper scheiße bei Männern ist, geht Hochzeit machen nicht. Ich bläsch die Puppen und bussel's dabei an, ich tauch's in die Jauchen und parfümier's dabei an. Jesus, Scheißvater, kackt euch den heiligen Schein aus. Weiber im Alter, Hormon, Männer oder Medi, Männer,
Männer aktiv. Hobbys Medi. Ich bastel da was. Reck das Köpferl aus die Federn. Bluster oder Blisterfedern. Mein Herz ruft Bingo beim ersten Pimperlbustel. Was willst du? Putzen. Putzen. Ja. Kannst du uns helfen? Okay. Ich habe ein Schweinchen gezeichnet, doch. Ich hab's schon. Wow. Aber seht ihr euch? Ich wetz mir den Schwanz zum Nimmerlein. Ich wetz mir den Schwanz zum Nimmerklein. Dann fülle ich da die Ladung in die Tüte rein. Greif mal in mein Germ, ich möchte gefingelt werden. Das Fotzenheimchen bleibt zu Haus. Sie schneidet sich in der Mitte die Wolle heraus. Der Wirrsinn kitzelt mir das Loch und doch schlucke ich ihn runter noch. Die Sappo spritzt sich ihren Intellekt, weil die Schreibspitze sonst nicht mächt. Mein Schwanz hat einen Batschen. Ich bin ein schlimmes Schlupfen, Himmel und Hölle am Kanaldeckel hupfen. Atom, Atom, wo führt das hin? Ich hab meinen Reaktor in der Mitte drin. Ein Pilot, ein Luftikus mit tausend Sachen, konnte sogar in der Luft noch kacken. Die Buffmutter zum Herrn: Wir haben auch Essen mit Salat. Und unsere Damen stehen parat. Wenn die Kloake stinkt zum Firmament, wenn das WC-Bladl aus ist, Sakrament, dann wische ich mir den Dreck mit beide Händen. Stinki ist das Kind vom Stunk. Stinkert ist dann der Grund. Es juckt die Stangen, es prallt der Beidel, dagegen gibt's auf der Welt kein Kreitel. Die Nun hebt das Monstranzengwandel, da kannst sehen, ihr so heiliges Stinkpfandel. Dem Engel ist der Flügel gebrochen, in der Kirchenbank hat's nach Speibe gerochen. Gibt's was zum Auswaschen? Und der Pfaff geht zu der Nunnen, zu ihrem geilen Ribbelbrunnen. Klopft er deine Kerzen aus, das Weib hat frei und ist zu Haus. Stabunz ist das Toilettenwasserrauschen. Dem Stabunz kannst du nur 5 Minuten lauschen. Dann ist der Kasten voll. Gelle, das ist toll. Kannst du dir leider. Hallo? Ah, leider. Very good, thank you. I'm feeling okay. When I ask, is it okay if somebody calls? It's a curator from an American museum. Wow! Yes, it's okay. They say it's okay. Yeah.
Aus dem Schokoladepudding steigt Hinz, dein Kackeprinz. Du musst ihn nur gierig löffeln, dann ist er bald erlöst. Schneeweißchen steigt dann in deinen Magen. Und bald am nächsten Morgen hat die Kacke wieder das Sagen. Ich bin ein Stiefkind vom Glück, ich hab vom Leben nur das Bummerl gekriegt. Aber dann habe ich dem Herrgott einen Haxen ausgerissen und lernte das Leben zu bepissen. Ich häng mir den Gablon zur Koh-i-Noor um den Giraffenhals, wer zahlt, der zahlt's. Es wird auf der Bierwiesen schon ein besoffener und ein Nie-Narzisst kommen. Der hat dann die Schuldenschand geschluckt. Dann hat ihn der Rausch niederdruckt. Es wissen alle, ich bin halt nichts worden, jetzt bin ich Schnalle. Ich putz mir jeden Abend mein Pompadour, geh ins Buff und arbeit nur. Müde geht morgens mein Stern dann unter, weil am Abend muss ich sein wieder munter. Ich schmier nur mit Butter meine Fotze, ich bin ein Butterfly, nach jeder Kunde bricht mir's Herz in zwei. Ich teste den Butterfly, na, das Springmesser im Bauch. Dann hast du auch ein Schmetterling im Bauch. Das ist brutal. Ein Schmetterling! Marie Madeleine, brauchst nicht gehen in die Seine. Heute hat der wer den Hintern klopft und deinen leeren Beutel gestopft. Feuerrot. Kommt er aus dem Wald, na dem Märchenschamwald, bei der Spalten, als Nachbar, der Hautwolf. Rotkäppchen, der macht da ja Konkurrenz in der Vorab. Herr Meier, Sie sind ein Betrüger, Sie haben gesagt, Ihre Kerze ist tropffrei. Aber beim Kerzenabend, beim Kerzelschlucken ist mir ins Wespennest ein Tropfwachs von Ihnen reingekommen. Ein Tropfwachs. Wenn die Medi zum Himmel riecht und der Beitel in sie einkriecht, rollt sich ein mein Schranken. Es ist dem Übel von den Gestanken. Wir alle haben samtweiche Pfoten, wenn wir uns auswischen beim Koten. Kumpel, lass es jucken, in meinem Bergwerk ist Platz für zwei. Schlag mit deinem Heuerhammer mein Gestein entzwei. Du hältst mich, ich halte dich. Dann diese feuchte Explosion. Die Hosen wird nass, der Stängel gibt Ruhe. Dann schreit mein Gogerlsack nicht mehr immer du, du, du. Die Lesbe sitzt am Motorradbock, sie möchte geschleckt werden, sie braucht kein Männerpflock. Fridolin, in deinem Beitel ist nichts drin, dein Saft ist da ausgegronnen, im Freibad, beim Sonnen.
In der Jagdhütte zu Meierling ist Grundprinz Rudolf mit Mary drin. Ihr greift zu krachen, habt keine Angst, es ist ein Knaller bloß. Die Eichkatzeln werden's verkraften, wenn wir beide für immer die Augen zumachen. Ich bin Fifi Besenstangl und bin schon im Putzgewandl. Ich wische in der Arbeit mein Arsch eine halbe Stunde. Und wenn die Chefin was sagt, ich hab einen frechen Mund. Rot. Ich muss dazwischen ein bisschen auswaschen. Oh, auswaschen. Du? Achso. Ich bin eine Toilettenwartin. Der Urin und die Kacke der Männer ist mir worden die Pflicht. Pervers bin ich worden dabei. Wenn ich mal fein sitze beim Sekt, müssen brunzen mir ins Glasl die Herren. Sonst bin ich's nicht. Ich schab den Kass von meinem Alter ins Lavur. Nur keine Seife, da sei Gott davor. Ich hab heute das rinnerte Jauchenmalheur und bin am Abort heute ein Sör. Madame Monsieur le Malheur, das unerwünschte Kleine. Der Wuppertl hat zwei Hörner. Ich hab nur eins in der Mitte. Der Vater hat die Mutter gestessen mit seinem Horn. So bin ich halt geworden. Mit der Klitoris erpresst die Frau den Mann. Drum mache ich den Sex nur von Mann zu Mann. Wann kalbst, du geile Tittenbraut? Wie lang darf ich noch ficken? Wie lang ist erlaubt? Ich bin dein Toilettenmann. Putz mir die Ritze. Geh tüchtig ran. Es tropft das Wachs der Kerze. Die Männerlieb geht mir zu Herze. Die Nonnen mixen den Kräutertrank. Doch Mutter Johanna wälzt sich im Fieberlaken. Ihr fehlt in der Futt die Priesterschnacken. Die Peitschi werde ich nur genannt. Ich bin die Nun mit der Geißel in der Hand. Doch abends ist mir der Mund verschlossen, da lutsch ich dem Pfaffen seinen Großen. Ein Häuselbesen bin ich nur, ich wisch und putz in einer Tour. Doch wenn mich ein Herr ins WC kam mal ruft und das eh schon Wissen mit mir tut, dann bin ich Dame durch Lamour und putz erst in zwei Stunden nur. Scheißende Weiber, was soll ich Ihnen sagen? Das ist für mich die Frage aller Fragen. Wenn das stinkende Wurstkindl aus dem Hintern plumpst und ein neues Leben in die WC-Wiegen kommt, da lobe ich mir die Frauen, will auf ihr Scheißkindl schauen. Django, tanzt mit mir den Rauschgift-Tango. Wenn wir mit verdrehten Augen früh morgens dann am Pflaster liegen und vom Polizisten die Handschellen kriegen. Meinen Guratz lasse ich mir im Park von den Homos schmauchen und dann kann ich mir eine Bitschka kaufen. Was kann man da machen? Es ist halt passiert.
Wenn man ewig einsam halt ist, dann wurdelt ihm hier in der Propeller und der Beidel da unten wird auch arg schneller. Ich will und darf es nimmer sein. Ein Buschwindröschen auf der Parkbank. Nein, nein, beim Nimmerlein, nein. Ich will sein Klopfholz einmal in einem warmen Zimmer in meiner Stopfen spüren. Und nicht mit klammen Fingern mir sein Zapfen im Wind im Gebüsch einführen. Die Hoffnung schwirrte durch die Wirtshausstube, als mir brachte der Kellner Bube den Erfrischungstrank. Da klopfte mir das Herz in meinem Hosenschrank, und als der Orgasmus machte mir den Schwanz wieder schlank, da sagte ich, Gott sei Dank. Am Vorabend des 1. Mai, Sozialistenfestes, hat sich die Fritzi tüchtig die Bluthochzeit aus der Spalten geschabt. Ja, muss man ja, sonst wird's Kleidelfleckert. Schon zwitschern die roten Falken, die Hetzparolen gegen Kirche und Schwarze in des Himmels Sonnenblau. Die Mutter sagt, halt's zahm, jetzt spricht der Bürgermeister. Das Bierflaschel wird mir knallert. Ja. Jetzt ist man's auf die zarte Bluse gegangen. Das kitzelt auf die Warzen. Da kriegt der Allerwerteste ein Garchen und sie muss sich vom Galan Bodo die WC-Maut verbetteln. Am Häusl speibt und furzt sich das Volk den Isegrim ausse. Und schon werden rote Ballons an die Kinder, die Zukunftsjungwähler von der Partei. Ich bin so frei verteilt. Auf der Parkwiesen beim Rathaus schmusen sich junge Pärchen den Balk eine. Mutter, nimm mir nicht die Einsatzflaschen weg, denn der Flaschenbiermann, die ist mir zum Stopfen wurden. Du hast ja den Ehebären am Abend im Bett. Man reusen auch unter der Duchend, den Spaß möchte. Vielleicht mache ich mein Footwurli nachher einmal zum Strumpf, gell? Knopf. Prinzen. Stinkmarie, du hast es schwer. Er steckt in deine Grube sein Gewehr. Ich bin ein Bummerlhas, aus mein Arsch kommt das Gas. Als ich dich sah, da fiel der Groschen und offen vor Lust blieb mir die Goschen. In meiner Geilheit bahnten sich der Blick, der Gucken sich den Weg am Steg. Mein Dorli in der Grätschenmitten stand steif den Spalier. Ich bin verknallt in dich, das schwöre ich dir. Ich möchte, ja was möchte ich denn? Deinen Stecken ich lecken in dir. Dein Blumserl, wenn's dir kommt, verschmier ich mir, das mir frommt. So dreht sich weiter das Weltenkarussell, öffne mir meine Hose, jetzt geht mir einer ab, jetzt kommt er mir ganz schnell. Ich möchte die Muschel in deinem AA-Kammerl sein. Ja, ja, die Rolle, die sich quietschend dreht, das Brettel, das unter deinem Hintern bebt. Ich dreh den rostigen Schlüssel um und nimmer kommst du weg von mir. Ich möchte dich haben, ach, lass mich deinen Hintern greifen, pardon, deinen Steifen. Bibi. Das war von Tobias, glaube ich. Mhm. Hat er dir gewidmet. Die Butter ist die Schmier für'n Bimmel, ich stanz da mein Stern in den Himmel. Zierfisch.
Das Stinklüftel kommt vom Afterdüftel. Stinker Doris bis Kaboris. Ich spiel mit mein Bimmel Konzertante, ich bin eine Tunte, eine Tante. Am Männerrüssel reiten will so manche Maid. Doch pardon, ihr verzeiht. Doch ich brauch's nicht draußen, ich brauch's drinnen. Der Saft muss mir einrinnen. Die Schmier für'n Bolzen ist die Butter. Ich schmier's mir eine in die Mutter. Ich war eine Intellektuelle. Im Studentencafé war ich die Futtforelle. Maurerforelle kenn ich. Da hilft kein Schreien und Pempern. Da hilft kein Schreien und Sempern. In deine angeschissene Fut möchte ich eine pempern. Feind der Herden, ein Querkopf. Da reißt mir das Spaltenhäutel, mir hebt's aus dem Scharnier. Mein Mann steht mit seinem Beutel, Spalier. Jauchenwasser möchte ich trinken, in der Jauche ich versinken. Ich hab Tschaikowski-Blut in mir. Ja, du schummelst. Wintermärlein, tanzende Flocken, die wie Barobak kann mich nicht locken. Ich hau den Hut auf die Fut. Bin Homosex, hab Tschaikowski-Blut. Lasst den Haufen aus dem Schlot, Kot, ist eben Kot. Dampfen liegt am Teller, die Kot-Omelette, isst sie schnell, sei so nett. Kamera kennt Josefine. Die Kärntner Kassnudel kommt man nimmer in mein Reindl. So spricht das Loch das Eheschweindl. Ich kann nur fleißig Münzen stanzen und lass mich von dem Loch nimmer pflanzen. Keine Ahnung. Münzen. Das darstellen und das ist mit anstrengend.
Schuh. Hast du einen Muskelkater? Frag mich noch wo. Da waren die Bündel noch sauber. Rückbündel. Meine Foot-Konstruktion hat die Menustration. Wahrnehmung, All, Vorstellung, Ping-Pong, gegenseitig beflügelt. In mein Bettenschama regt sich die Lulu-Stangen. Man muss wissend Regisseur sein. Nur der Dumme bewegt sich in der Kausalität. Größenwahn durchbricht die Kausalität. Sinnlosigkeit ist Kausalität. Gut schreiben! Bravo! Das hast du gedacht. Ich könnte mich raufen, wenn ich eine Futterdose gehe kaufen. Und der Hund scheißt in den dampfenden Haufen. Schwester Lisbeth, Sie sind eine Pulverkönigin, aber was nutzt's? Ihr habt den Thermometer im Arsch noch drin. Hundstage, Fredel, Stichsaar, Kitzler mit Sack, Kafka, Trauma und Soma, Kabbalah, falscher Schlüssel, zum jeweiligen Schloss. Mach mal. Gib uns das Papier aus? Na. Fühlen der Seele. Der Zwilling will immer Bewegung. Exklusive hoher Reiz. Spüre und nichts. Ich verwandle mich als Gott. Ich bin Gott, irre, Manie vom Ich. Ich hasse, dass ich Mensch bin. Ich hasse, das Jetzige ist Vorsehung dieses Gottes. Habe Angst vor Bestrafung und Hölle. Regisseur, ich hasse Gottbeschimpfungen und Verfluchungen. Gott, dieser Patron, der ist und nie stirbt. Ich will immer das andere, Gegenteil. Schizophrenie, die andere Seite, Möglichkeit. Hellsehen. Nach Erdbeer, Zitrone und Haselnuss schmeckte der Mädchenkuss. Der Tripper machte mit unserer Beziehung Schluss. Beim Geschlechterarzt heilte ich mir den Hurenschorf dann aus und blieb ab nun, wenn der Pimmel juckt, zu Haus. Dann kam ein Mädchen, das wollte nicht nur meine Schokolade aus meinem Hintern schlecken, sie wollte auch meinen stecken. So grabbelte sie bis zum Schluss, die Samen datteln, dass ihre Titten wackeln. Ihr Geschäftsfrauen mit eurem Food-Kanal, lasst mich beten in eurem Kanal, das ist nicht banal. Picke auf der Stelle, Depression. Transgender im Größenwahn, durchbreche die Materie, Hellsehen, Stimmgabel, Ton, Transgender, Bewegung wichtig, Musik,
durch die blaue Blume. Klangbearbeitung, Schamhaarrapunzel, Lampenkommunismus. Fahr mir in meine Hölle mit deinem Schwert. Das Pfläumchen im Paradies juckt ganz scharf. Ich nur das begehr. Der Tracholder. Wasch du dein Lavur? Ich wasch mir den Schweif, auch die Arschritzen ich streif. Ich druck mein Pariser in die Gfrieser, hast der Gatte mit Landschaft? Ich wasch das Yin-Yang gelbes China aus der Hosen, deine braune Vergangenheit osse. Noch einmal? Ja. Wasch du dein Lavur? Ich wasch mir den Schweif, auch die Arschritzen ich streif. Ich druck mein Pariser in die Gfrieser. Hast du Gatte mit Landschaft? Ich wasch dir eine Gatte, ja, eine Untergatte. Achso, eine Gatte. Gatte. Ja. Mit Landschaft gestempelt, meint er wahrscheinlich, ne? Eine gestempelte. Wie eine Postkarte. Wasch das Yin-Yang gelbes China aus der Hosen, deine braune Vergangenheit ausse. Zu Freundinnen. Das Backwerk ist alles von meinem Mann. Greift zu und kostet, er scheißt ja wieder. Die Jauche von meinem Mann riecht zu streng. Dazu ist unsere Wohnung wirklich zu eng. Der Scheidungsgrund. Es rumpst und bumpst am Donnerbalken, wenn der Scheiß kommt aus den Afterfalten. Der Anus öffnet sich wie der Klatschmohn im Sonnenschein, das ist famos und fein. Hast in der Hand noch dein Heft, vom Arsch geht eine in die Muschel dein Geschäft. Zieh den Riemen durch die Lasche, sei ein Hengst und keine Flasche. Oben eine in Schober und dann entleer in meine Gatschlade. Ja, ich habe ihn gesehen, den Muskel. Mein Butterfly juckt. Sieh Mandel, ich bin nix neugierig aufs Stressdäpferl von deinem Pfifferling. Ich bin schizophren, ein Tornado einmal, das Pimperl, einmal der Popo, mein Finger ist feucht, sie macht sich parat, da ist kein Beidl desperat. Wie viele Platteln braucht mein Arsch? Wie viele Würsteln wollen's heut? Pardon, jetzt muss ich bischen. Die Gläschen ist trocken, sie will ihn nicht. Die Gläschen ist feucht, geh eine mit deinem Schweif.
Sie ist die Schaukel der Frau. Der wird die Stinker den Hut dich draufhau. Der rote Vogel ist mein Münzenstandsvater. Am Kleidergalgen hängt das Häutel, ja. Es war ja der Beutel. Da steht er da, mein Schweif. Mein Freund, lustiges Schweinchen, Aura, Empfang, projizieren nicht. Punkt. Warum darum? Alzheimer-Krankheit. Lolita Schlimme, die missbrauchte Schanddirne. Goloname Berg, ich bin eine Bummeldonne. Meine Würstel im Darm stehen Kolonne. Das sind ein paar Kekse, wenn ihr will. Ich hab so viele Buch. So. Soll man noch ein bisschen oder? Zwei noch, oder? Wie lange geht's denn schon? Ja, dreiviertel Stunde haben wir schon. Ich find's ganz angenehm. Auf der Matratzen komm ich dran, weil ich ein Mädel bin und kein Mann. Der A trennt vom A das Sch. Ich seh dein A vom Sch ist fesch. Mein Leo ist ein Lanzenritter, er durchstoßt mir mein Jungferngitter. Gern mir Tauben vergiften im Park. Früher war's Juden vergiften ganz arg. Mein Mann denkt scharf wie ein Taschenfeitel, noch schärfer ist der Schwanz von seinem Beidel. Heut wasch ich mir mein Gramuri in der Mitten, zum Schluss kommen dran die Titten. Ich schick dir Puppen, gib auseinander deine Kluppen. Das andere, verschiedene, fremde von mir wird weggestoßen. Ich bin stark kontemplativ. Eins sein mit dem anderen, das ich mit mir decken muss. Aura lesen. Ich bin Schablone und lege mich auf Person. Wo was wegsteht, sich nicht deckt mit mir, der Schablone kranker Teil. Gut und Böse von welcher Seite? Warte, man es sieht, Philosophie, Solidarność, Sozialdifferenz. Die Gruft für Obdachlose, Ricci, Ipoveri, Spannungen, Differenzen zwischen zwei Unterschiedspolen. Spannungen, Reaktionen, stabil,
Aggressionen gut und böse wechselnd. Gottes Wille ist abstrakt und gewinnt erst das Verständnis in der sinnlich geerdeten Tat. Ein Schlussgedicht. Schlussgedicht. Ich will ein bisschen später anfangen, wenn ich nicht mehr so. Schlussgedicht mache ich auch noch mit. Dornröschen war ein schönes Kind, wie alle, wo die Fotze ein Häutel hat. Doch das Kind blieb eine Rose ohne Dorn, weil kein Schwein kam zu ihrer Klätsche rein. Ich rutsch herum auf der Penisstange, mein Bobsch ist dick, ich brauche lange. Dankeschön. Danke. Danke.